Das Laufen da. Ein Pferd wäre nicht schlecht. Ein Pferd. Also. Tempel. Welcher Tempel ist ich das? Da? Ah. Das ist jetzt nicht ganz da, wo ich hinwollte. Warum kann ich da nicht rein? Pff, ist das echt das? Ja genau, da habe ich hin. Und zwar ist da hinten irgend so ein hure Freak, der da, genau. Der Trickstrax. Zickzack, Zickzacks. Schön, euch zu sehen, Drachenritter. Könnt ihr übersetzen, was auf diesem Stück Papier steht? Das Papier weist Rissspuren auf. Ihr benötigt für den ganzen Text 4 Teile. So kann ich euch nicht weiterhelfen. Ich bin einem Archäologen begegnet, der mit alten drachischen Inschriften Hilfe braucht. Eine Idee? Er kann sie nicht entziffern? Die Gelehrten von heutzutage wissen nicht einmal die grundlegenden Dinge. Ich natürlich schon. Von den epischen Schriften des altehrwürdigen Stammes der wütenden Zungenpeitscher bis zu den Liebesspielen der ausgestorbenen Zenitdrachen. Gebt dieser Person mein Exemplar des Taschenwörterbuches Altdrachisch in gemeines Rivellonisch und sagt ihm, er solle mal seinen Horizont erweitern. Alles Gute, angehender Weise. Also, das mache ich. Können wir mal noch einmal zurück. Und zwar Tal Süden, glaube ich. Müsste das sein, hä? Genau. Und? Ja. So, Junge. Yes? Werft mal einen Blick in dieses Buch. Grundgütiger, wo konntet ihr ein derart seltenes und wertvolles Buch finden? Buch? Amazing! Ich werde sofort die drakische Sprache laut vorlesen und anschließend übersetzen. Dann wollen wir mal. Ja. Fur comes est magnus apparens ut cervus cauda flammea. In omnibus mentitur nisi. Ja. Was geht da vor sich? Oh. Oh. Oh mein Gott, das ist ein Beschwörungskreis. Vorsicht! Zack, zack. Stirb, du Schwein! Droppt nicht einmal etwas. Ich hab jetzt gemeint, das sei ein neues Haustierli. Hallo? Mein Gott, das war vielleicht ein Kampf. Achtet nächstes Mal darauf, dass ihr wisst, was ihr da laut vorlest. Schweigen ist Gold. Ich werd's mir merken. Aha. Ich denke, jetzt wäre eine kleine Belohnung angebracht. Wie wär's, wenn ich euer Geldsäckel fülle? Der Geldsäckel. Geile Sicht. Wir Gremories sind wohlhabend und belohnen unsere Helfer stets angemessen. Investiert das Geld sinnvoll. Okay. Oh. Oh, legendär. Oh. Scheiße. 13 bis 89. Das ist ja mehr als legendär. Verdammt. Wow. Ja. Wie ihr seht, birgt so manches Buch viele Gefahren. Stellt euch nur vor, zu welchen Gefahren uns Maxos Nachforschungen den Weg weisen werden. Und dennoch dürfen wir nicht vor ihnen zurückschrecken. Gut, ja, jetzt ist halt die Frage, nehme ich das legendäre Einhänder? Zweihänder? Das ist echt legendär, ey. Ja. Also gehen wir noch einmal zum Tempel. Das habe ich jetzt nicht mal absichtlich gesagt. Der Tümpel. Jetzt müsste ich terroristisch gesehen da reinkommen. Ist das möglich? Ich weiß es nicht. Ich muss es versuchen. La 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 la. Komm, Hündchen, komm. Öffnen. Yes. Da bin ich ja vorhin schon drin gewesen. Ja, aber... Ihr seid hier, um euch als würdig zu erweisen, Eingeweihter. Ihr seid entzweit und wünscht nun eins zu sein. Okay. Ja, aber eben. Die lange Pause, hä? Also das habe ich ja alles aktiviert da. Ja. Da ist, glaube ich, die Kammer mit dem Gold und so. Ja. Hm. Was muss ich tun? Das habe ich gemacht. Oh. Hä? Oh Gott, ich weiß es nicht mehr. Kacke, was muss ich machen? Hey Jungs. Also... Da bin ich ja gerade vorhin so ein bisschen drin gewesen. Hat sich da irgendetwas verändert? Wo geht's denn da durch? Ah! Ah! Wusstest du, Küken, dass man als Herrscher besser gefürchtet als geliebt wird? Mein Problem ist nur, dass du dich als furchtlos herausgestellt hast. Mhm. Aber es gibt eine feine Grenze zwischen Heldentum und Dummheit. Indem du dich gegen mich stellst, neigst du eindeutig zum Letzteren. Igerna hat dich nicht zu interessieren. Nein! Die Reise endet hier. Jetzt! Aua! Stirb, du! Tack! Tack! Nimm das! Oh, Kristall. Ja, und wo ist jetzt dieses Weicheider? Krass. Erfolg errungen, die große Flucht. Wollt ihr auf die Wächterinsel? Oho. Hä? Gratulation, Eingeweihter. Ihr habt die Prüfung bestanden. Mhm. Ihr könnt den Drachenturm ungehindert betreten und mich im Thronsaal aufsuchen. Der Drachenturm! Yeah, endlich! Endlich. Yes, baby. Huh. Seid willkommen auf der Wächterinsel. Einst die Heimat der Drachen und jetzt ein Ort des Schreckens und Wahnsinns. Aber ihr seid nicht wahnsinnig? Ich wandle jenseits von Vernunft und Wahnsinn. Mein Bewusstsein frohlockt nun, da die Prophezeiung sich ihrer Erfüllung nähert. Die Prophezeiung? Ihr werdet über diesen Drachenturm herrschen und ich, die Insel, habe euch eure Diener gebracht. Aha, ihr habt mir Diener gebracht? So ist es. Der Turm ist dafür gedacht. Ihr bekommt einen Alchemisten, einen Nekromanten, einen Ausbilder und einen Bezauberer. 8 sind auf meinem Grund und Boden. 4 davon werden den nächsten Tag nicht erleben. Ihr entscheidet, wer dient und wer stirbt. 8 sind auf meinem Grundstück und Boden. 4 davon werden den nächsten Tag nicht überleben. Oh, jetzt wird's aber lustig. 4 Totems für 4 Entscheidungen. Aber sprecht erst mit den Anwärtern. Sie wissen, dass ihr hier seid. Was sind das für Totems, die ihr erwähnt habt? Sie sind Repräsentanten. Noch sind sie im Verborgenen, aber sie erscheinen, wenn sie eure Anwesenheit spüren. Sprecht mit ihnen, wenn ihr eure Wahl getroffen habt. Sie werden euch die schwere Arbeit abnehmen. Mhm. Ich muss also entscheiden, wer leben und wer sterben wird. Ich weiß nicht, ob ich eine derartige Wahl treffen will. Aber ihr müsst, ansonsten entscheidet der Zufall. 4 werden leben, 4 sterben, ob ihr diese Wahl trefft oder nicht. Ich spreche mit der Insel selbst. Ja, ich bin die Wächterinsel. Und ich lebte in perfekter Symbiose mit Maxos Magie, bis er fortging und Lycan seinen Platz einnahm. Wie kommt es, dass ihr lebt? Das weiß ich nicht. Wie es scheint, existiere ich seit der Entstehung Rivellons. Bald trieb es die Drachen an meine Küste, angezogen von der Magie in mir. Warum heißt ihr Wächterinsel? Oh, ich habe keinen richtigen Namen. So nennen mich lediglich die wenigen Besucher, seit Maxos seinen Turm erbauen ließ. Er war der einzige Mensch, der zumindest einen Teil meiner Macht zu begreifen wusste. Eines Tages war er jedoch verschwunden und selbst ich weiß nicht, wohin er ging und warum. Was ist so besonders an eurer Magie? Sie ist die reine Energie des Schöpfens, die Wesen in einen transzendenten Zustand versetzen kann und ihnen dadurch zu unermesslicher Macht verhilft. Nur die Drachen konnten diese Kraft meistern. Aus diesem Grund wird meine Magie im gleichen Atemzug mit ihnen genannt. Ihr habt mir eine merkwürdige Aufgabe gegeben, aber ich werde mich bemühen, sie zu eurer Zufriedenheit zu erfüllen. Viel Glück, wählt weise. Ja. Wir sind erst seit kurzem hier. Und doch gestaltet sich unser Zusammentreffen recht seltsam. Das bringt dieser Ort so mit sich. Aber wir dürfen jetzt keine Zeit verlieren. Wir brauchen den Drachenstein, damit euch die Drachenmacht zuteil wird. Was bist du? Oh. Schon ein bisschen stärkere Gegner, hä? Wo ist eigentlich? Junge! Erwache, mein Tierchen! Geht einfach weg. Was? Wer seid... Wie seid ihr? Ah, geht fort, ich warne euch! Ich kann zaubern! De gustibus et coloribus! Was? Kein Voll dabei? Halt! Ein Eissturm! Sic transit gloria mundi! Nein, das klappt auch nicht. Alia jacta est! Fluctuat nec mergitur? Cogito ergo sum? Ja, bist fertig. Ich glaube, ich verschwinde jetzt besser. Hey, wart.